Hallo, liebe Foto- und Videofreunde, schön, dass ihr wieder da seid im neuen Jahr 2026, zu dem ich euch auch hier auf meinem Kanal recht herzlich begrüßen darf. Ja, im letzten Jahr habe ich euch ein Video präsentiert, in dem es um mein neues Strobisten-Equipment ging und wie ich eben das alte dann sukzessive erweitert habe, um auf einen Stand zu kommen, der es mir möglich macht, jetzt weitaus flexibler auf Fotoaufträge reagieren zu können. Das Ganze ist jetzt wirklich vom Preis her eigentlich eine sehr günstige Geschichte gewesen. Und von daher habe ich mir überlegt, Mensch, ich habe das ja auch mit meinem Video-Equipment so gehandhabt, nicht die teuersten Sachen eingekauft, sondern die Angebote abgewartet und mich dahingehend dann weiter aufgerüstet, um tolle Videos produzieren zu können. Oder wenigstens Videos, von denen ich meine, dass sie jetzt mal so gestaltet sind, dass sie gewissen Ansprüchen genügen. Wie sich das Ganze jetzt am Anfang entwickelt hat und wahrscheinlich auch bei euch entwickelt hat, das seht ihr hier im Folgenden. Das sind 4 eigentlich ganz normale Schritte, die man so geht. Na, liebe Foto- und Videofreunde, jetzt seht ihr mal, wie die ganze Sache aussieht, wenn man auf dem Handy gar nichts drauf hat. Also kein zusätzliches Mikrofon und wenn es auch nicht auf dem Stativ ist. Im Hintergrund hört ihr hoffentlich den Specht klackern. Das ist das, was du immer hast, wenn du nur mit dem Smartphone filmst. Das Ganze haben wir jetzt etwas optimiert. Ich habe jetzt mein Boya BY-MM1 aufgepflanzt und jetzt sollte der Klang eigentlich schon deutlich besser sein. Das ist auch eine Geschichte, die man sich locker leisten kann. Kostet nicht viel Geld, bringt einen Soundvorteil. So, jetzt arbeiten wir ein bisschen auf die Königsklasse hin. Das wäre jetzt also zum Beispiel eine Funkstrecke, die wir benutzen. Da sollte der Sound nochmal deutlich besser sein und vor allen Dingen kann ich jetzt in der Gegend umherlaufen und habe immer die gleiche Lautstärke und das ist natürlich das Optimum. Aber wie bereits gesagt, es ist aus der Hand gefilmt und es wird nicht ganz gerade sein, es wird ein bisschen wackeln, das liegt in der Natur der Sache und wir haben da keinerlei Stabilität. Aber der Sound sollte jetzt optimaler sein. Tja, und das wäre jetzt eine weitere Optimierung. Jetzt filmen wir nämlich nicht mehr aus der Hand, sondern wir haben unser ganzes Fotoequipment jetzt mal auf ein Stativ aufgepflanzt. Und das ist so eine Geschichte, damit hält die Aufnahme ruhig. Ich habe allerdings einen kleinen Nachteil. Ich kann jetzt nicht hier einfach so in der Gegend herumlaufen, ohne dass derjenige oder diejenige, die mich filmen, dann ein bisschen in Bedrängnis kommt, weil sie mir nachfolgen müssen. Also da wird es dann etwas schwierig. Und hier kommt das Gimbal ins Spiel. Dass das nicht immer gleich von Erfolg gekrönt ist, das habt ihr auch in einem meiner Videos gesehen, in dem ich jetzt zum Beispiel das Feotech Gimbal benutzt habe, mit dem ich nicht ganz so glücklich war, weil es einfach nicht mit meinem Smartphone harmoniert hat. Jetzt ist es nun mal so, dass es viele Produkte gibt, die eben darauf ausgelegt sind, zum Beispiel optimal mit dem Apple iPhone zusammenzuarbeiten oder wenigstens mit einem Samsung der höheren S-Klassenkategorie, also S20, 21, 22 und so weiter. Da ich aber nicht bereit bin, für ein Smartphone eine vierstellige Summe auszugeben, da könnte ich mir ja gleich eine richtige Kamera kaufen, habe ich mich dann natürlich weiter darauf verschärft, etwas auszusuchen, was mit meinem Smartphone, nämlich dem Samsung A51, in der Hauptsache gut zusammenarbeitet. Und das Produkt habe ich dann auch gefunden. Wie sich das Ganze jetzt aufbaut, was ich alles dazu gekauft habe, warum ich es dazu gekauft habe, wo es das zu erwerben gibt, das seht ihr jetzt alles im Folgenden. Ich habe das diesmal in einem Aufbauvideo gestaltet und hoffe, dass euch das gefällt und wenn, dann schenkt mir doch bitte ein Like oder abonniert meinen Kanal. Dann wünsche ich euch viel Spaß. Nun, liebe Freunde, jetzt wären wir bei mir hier im Fotostudio. Und in dieser kleinen Tasche findet eigentlich all das Platz, was ich zum Videografieren out- und indoor prinzipiell benötige. Und tatsächlich habe ich hier noch viel Platz übrig. Aber legen wir mal los. Also, natürlich beginnen wir als erstes mit einem Stativ und das habe ich mir dann vor nicht allzu langer Zeit zugelegt. Das ist ein K&F, ein Canon Faith und zwar, welche Nummer hat es nochmal? Das 235A1. Das gibt es noch im Handel, das ist ein Reisestativ aus Aluminium-Kunststoffteilen und
um es mal ganz klar zu sagen, die Qualität dieser Stative, die ist außerordentlich gut. Also meiner Ansicht nach reicht das schon an Manfrotto heran. Übrigens, ich werde nicht von Ken Faith für dieses Video bezahlt, keineswegs. Alle diese Sachen, die ich euch heute hier zeige, die sind weder gesponsert noch zur Verfügung gestellt. Okay, gut. Ich klappe das mal aus, und zwar besteht jedes Bein aus 5 Segmenten. Das wird alles über diese Schnappverschlüsse dann gelöst und festgestellt. Und was mich an diesem Stativ begeistert, ist wirklich die Stabilität. Also, das ist schon extrem gut gebaut. Und ich empfehle euch grundsätzlich mal das letzte Segment, also das ganz dünne, dann mal nicht zu verwenden oder nur im äußersten Notfall. Nehmt lieber die Mittelsäule dann noch zur Hilfe. Ich klappe mal alle aus, also 3 Schnappverschlüsse auf, ausziehen. Fertig. Man hat hier natürlich die üblichen Optionen zur Verfügung. Also man kann die Beine dann noch weiter abwinkeln, zum Beispiel die Mittelsäule dann drehen, sodass man bodennah filmen oder fotografieren kann. Alles das ist drin. Oben findet ein Kugelkopf Platz, der mitgeliefert wird. Der ist auch sehr gut, aber ich benutze ihn nicht mehr, ist der zu schwer. Und mit aufmontiertem Kugelkopf passt dieses Teil auch nicht mehr in diese kleine Tasche hinein. Aber so kann ich es ganz normal verwenden. Ich bringe das jetzt hier mal, stelle ich das mal auf den Boden ab, auf meinen Markierungen, damit ihr das hier im Video auch schön sehen könnt. Okay, die Mittelsäule ist dreieckig gestaltet, ebenfalls aus Aluminium. Passt alles sehr gut. Kleine Nachteile bei diesem Stativ, diese Feststellschraube ist ein bisschen mini, aber nun denn, macht nichts. Und genauso verhält es sich hier mit dem Haken. Da muss man dann eben aus der Küche noch einen S-Haken mitnehmen, der dann eben es ermöglicht, dass man auch jedwede Taschen dran aufhängen kann oder Gewichte. Okay, das wäre mal das Stativ Ken Faith. Dann kommen wir mal zu meinem Kugelköpfchen, was ich hier benutze. So, das habe ich hier, und zwar ist das mitsamt einem Bolzenadapter eines von meinen Small Rig Teilen, die habe ich euch schon mal vorgestellt. Das Ding hält weit mehr als 1 Kilo und damit natürlich sowieso auch ein Gimbal und ein Smartphone. Überhaupt kein Problem. Pflanze ich hier auf das 3/8 Zoll Gewinde auf, ziehe es ordentlich fest und dann ist das so in Ordnung. Und jetzt kommt natürlich das Gimbal, und das ist das DJI Gimbal, und zwar das 7P. Da gibt es jetzt mittlerweile auch einen Nachfolger. Mir hat dieses hier durchaus gereicht. War auch im Angebot erhältlich mitsamt dem MIG Mini 3 deutlich unter 150 €. Übrigens alle Preise und alle Details werde ich euch hier an der Seite dieses Videos zur Verfügung stellen und natürlich auch unten in der Beschreibung. So, und dann ziehe ich das hier fest und kann das hier ganz schön und frei bewegen, wenn ich das möchte. Okay, zum Gimbal dazu gehört natürlich auch die Klammer, und jetzt kommt's, nämlich als allerwichtigstes Element meiner Ansicht nach, deswegen habe ich mir das Gimbal auch gekauft, dieses Tracking-Modul, was dafür sorgt, dass man prinzipiell dieses Gimbal auch im Tracken ganz ohne eigene App benutzen kann oder mit einer Fremd-App und mit jedwedem Smartphone. Und das ist dieses Teil hier. Und das bringt man hier in jedweder Richtung, also entweder nach vorne oder nach hinten auf der Klammer auf, und dann wird eben das Smartphone eingeklemmt. Dafür habe ich hier jetzt auch eine eigene Tasche, noch mitsamt einem LED-Beleuchtungskörper. Da habe ich 2 davon dabei. Und da gibt es hier auf der Oberseite eine Anleitung, wie das zu befestigen ist. Auch das mache ich jetzt mal. Das soll dann hier genau in der Mitte sein. Übrigens, man kann die Smartphones auch wirklich mit einer Zusatzlinse benutzen. Ich drehe das hier zum Beispiel mit einer Zusatzlinse jetzt auch. So, und dann bringt man das hier eben entsprechend
mit den Kontakten passend auf. Das rastet dann magnetisch ein und wenn ich die ganze Chose hier dann aufklappe, schaltet sich das Gimbal ein und justiert sich automatisch. So, und was hier jetzt natürlich auch ganz toll ist, ich habe jetzt hier das Tracking-Modul nach vorne gerichtet. Ich drehe das mal um, ich zeige euch das schnell. Das Smartphone ist gar nicht eingeschaltet. So, und jetzt kann ich über Gestensteuerung, also über dieses Handzeichen, dafür sorgen, dass dieses Gimbal mir ganz sanft folgt. Ja, und das war für mich das Ausschlaggebende, das habe ich ausprobiert, es hat einwandfrei geklappt. Und der Hit ist der, es gibt ja noch dieses DJI Mic Mini. Und das ist dann dieses Teil, übrigens auch in einer schönen Box. So, gut. Also ihr seht, das ist wirklich hervorragend gelöst, die ganze Geschichte. Und da haben wir das Mikrofon. Und wenn ich damit jetzt das Ein- und Ausschalten des Smartphones bzw. der Aufnahme dann steuern möchte, dann ist es ganz einfach möglich, indem ich hier, wo habe ich es denn, dieses Kabel dann mit dem Tracker verbinde, andersrum, und dann kann ich über dieses Mikrofon, über einen Drucktaster die Aufnahme aktivieren und deaktivieren. Und zwar mit jedweder Kamerasoftware bzw. Kamera-App, die ich hier benutze. Bei mir ist das Open Camera. Und das war halt ein Problem eben, mit dem ich dann bei dem Feio On einfach nicht klargekommen bin. Da hat das nämlich nicht funktioniert. Hier funktioniert es. Zeige ich euch am Ende dieses Videos dann auch noch. Gut. Hier habt ihr übrigens an dem Mikro, was ganz elegant gelöst ist, da noch einen kräftigen Magneten dabei, sodass ihr das an jeder Stelle eurer Klamotte dann problemlos unterbringen könnt und das hält dann auch. Das wäre diese Geschichte hier mit Gimbal. Was findet sich sonst noch in meiner Tasche? Ja, damit ich selber optimal agieren kann, ohne dass ich eine Hilfsperson benötige, habe ich mir ausgeknobelt, und das zeige ich dann in einem eigenen Video noch, wie das funktioniert, wie ich dann über mein Tablet, mein Smartphone dann direkt steuern kann. Dazu brauche ich hier nur eine Klemme anzubringen. Und da ich ein Samsung-Handy habe, habe ich mir auch ein entsprechendes Samsung-Tablet besorgt. Das ist das 9 Plus hier mit einer passenden Hülle. Und das kann ich dann hier eben auf die Halterung aufbringen, sei es nach vorne oder nach hinten, ganz egal. Und kann dann damit eben, egal ob ich jetzt auf eurer Seite hier stehe oder hier, wo ich jetzt bin, dann eben zum Beispiel die Open Camera Software direkt im Handy steuern, auch auslösen oder einen Film stoppen. Ganz bequem, ganz komfortabel. Ja, und das wäre jetzt so im Prinzip die Basisausstattung, mit der ich dann outdoor hervorragend arbeiten kann. Habe ich alles probiert, getestet, funktioniert. Wie gesagt, ich bringe zu dieser Konnektierungsmöglichkeit dann noch entsprechend ein Video und das wird in nächster Zukunft erscheinen. Was habe ich sonst noch? Ich habe hier jetzt zum Beispiel dann noch mein Moment Tripod. Ich habe da noch mehr Alu-Tripods natürlich zur Verfügung und da kann ich dann zum Beispiel hier auch diese LED-Leuchte aufbringen. Auch keine Geschichte, schraube ich drauf, kann ich irgendwo positionieren. Keine Angelegenheit, ist sehr praktisch. Und noch diverses anderes kleines Zubehör, was jetzt mal gar nicht so wichtig ist. Zum Beispiel auch hier jetzt eine Powerbank, die ich benutzen kann, um zum Beispiel jetzt auf schnelle und einfache Art über dieses Wuhoto-Teil dann einen Handgriff zur Verfügung zu haben, mit dem ich gleichzeitig auch mein Handy aufladen kann und wo ich dann eben noch zusätzlich aus der Hand filmen kann oder jemand kann mich
beim Filmen noch zusätzlich aus der Hand filmen. Das kann man hier also alles sehr schön einstellen. Das ist ja praktisch gelöst, diese Geschichte. Super gut. Nun, all das findet eben in dieser kleinen Fototasche Platz. Natürlich braucht man dann auch noch ein Mikrofasertuch. Das ist auch noch anzuraten, um immer die Linsen der Smartphone-Kamera sauber zu halten. Aber im Großen und Ganzen war es das schon. Alles ist nicht teuer und alles ist für jeden erschwinglich, alles ist sehr gut erlernbar. Ich bin da jetzt auch nicht der Fitteste der fitten Geschichten gewesen hier, was die Smartphone-Filmerei angeht und habe es dann doch gerafft, wie man jetzt sehen kann. Und von daher kann ich euch diese Produkte dann auch nur empfehlen. Dann gebe ich wieder zurück ins Videostudio. So, jetzt befinden wir uns zwar nicht in meinem Studio, sondern on location. Also, was ich jetzt hier im Aufbau habe, ist dasselbe, was ich euch vorhin gezeigt habe. Und zwar mein Smartphone konnektiert über die Samsung Flow App dann mit dem Tablet. Und ich kann jetzt quasi über das Tablet auch mein Smartphone steuern und habe eine Kontrolle, was ich hier mit dem Gimbal so einrichte. Und zuerst mal möchte ich das Framing etwas anpassen. Das kann ich jetzt hier einfach machen, indem ich schalte hier mal auf Aufnahme. So. Jetzt nimmt es auf, indem ich hier jetzt das Framing etwas kontrolliert ändere. Andersrum. So, und wenn ich meine, dass mir das so passen würde, dann kann ich das jetzt erstmal genauso belassen und nehme jetzt eben in der Konsequenz da mein Video auf. Und wenn ich möchte, dass das Ganze jetzt auch mit diesem Framing getrackt wird, dann kann ich hier meine Hand heben und jetzt schalte die ganze Sache auf Tracking um und über dieses kleine Modul kann ich jetzt hier ganz gemütlich im Raum umherwandern und kann hier meine Videopräsentation aufzeichnen. Und wie ich finde, das funktioniert ganz hervorragend und sehr soft, ganz smooth die Schwenks und so will ich das haben und dafür habe ich mir dieses System dann auch im Endeffekt zugelegt. Die Bedienung ist wirklich einfach, höchst simpel, alle Konnektierungen funktionieren einwandfrei und ich könnte sogar, wenn ich wollte, jetzt auf dem Smartphone noch eine Zusatzlinse befestigen, muss dann allerdings nur die Position des Smartphones etwas ändern. Okay, tja, das war's dann mal für heute. Ich hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht. Wie bereits gesagt, ich würde mich sehr über ein Like freuen, über ein Abonnement nach Möglichkeit. Und dann sehen wir uns hoffentlich das nächste Mal wieder auf meinem Kanal. Bis dahin, euer Alex Schwarz. Nun, liebe Foto- und Videofreunde, und hier seht ihr jetzt mal, wie das Ganze ausschaut, wenn man gar nichts hat. Außer der Kirche. Stopp. Außer der Kirche.